Servus. Aber jetzt geht's hoch, gell? Wart, ich muss mei Zeig noch eischalten da. Na, wenn jetzt da. Das da, das da, das da. So, jetzt hab ich's aber dann beinanner. Gleich, Glubschi, hab's gleich, hab's gleich. Puh, so. Grad hiesitzen, gell? So hab ich gestern mei Kappe verworfen. Hab ich kei Kapp. Heit ohne Hut. Vielleicht wird's besser. Schauen wir mal. Oh, was für Hirn. So, da so packen wir's. Hast du dein Striker-Build, oder? Ich hab diesmal das Striker-Build und dann die Panzerknacker-Build. Mal schauen. Aber das ist echt gut. Den Panzerknacker, ja, ja. Na, ich hab jetzt hier Scorpio-Zorn-Kombination. Ah, schau mal, du hast da das, was hast du noch? Der Vespene, ja. Ich schau mal, was da sonst da, bitte. Ah, ja. Eigentlich müsst ich ja Zorn eigentlich auch noch die Kerne auf Rüstung eigentlich rollen, aber mit 1,3 Mille, das reicht locker, weil der Schild wird ja permanent repariert. Ja, das geht. Ja. Und die Scorpio macht auch schon übelst Schaden. Also, das reicht schon. Das klang wie Ult, ja. Is eh fast One-Shot, das Ding. Gut. René, die kommen aus dem Aufzug hier bei mir. Bitte? Aus dem Aufzug bei mir. Ach so, okay. Ja. Wie Butter, wie Butter. Scheiße. Im Moment bin ich in Sicherheit, aber bitte beeilen Sie sich. Hilfe ist schon unterwegs, Maya. Warten Sie, bleiben Sie ruhig. Gibt's denn da heute überhaupt? Hier, was war denn das jetzt nochmal gewesen? Zielgerichtete Beute. Direktive, oder? Ja, aktivierte Direktive, genau. Ja, sehr schön. Ja, gut, ich bin aber jetzt nur auf herausfordernd drin, ne? Na, ist wurscht. Die Werte sind nicht sonderlich optimal. Schwieriger wird's von selber. Da is ja so e depperte Tür. Ja, ja, ich weiß. Nemm ma mit. Ja, vorhin hatte ich bloß eine Geiselrettung gemacht gehabt. Und was hab ich als Dings gekriegt? Eine Exo. Einfach so mal unversehen. Kondensator. Was ich nicht brauch, noch mehr Kondensator, weil so deppert, wenn man vorn Eck ins andere wirft, das drum. Ah, zwei verschiedene Charaktere. Garantiert da, wo ich's brauch, hab ich's nicht dabei. War da nicht auch noch was? Nein. Nö, das war bloß die eine komische Kiste da. Jesus, ich hab die Clusterminen noch drin, die brauch ich. Event is ja gar, gell? Ja, ich hab's dann jetzt wieder rausgenommen. Obwohl, ich könnte es eigentlich einschalten, aber dann schmeißt es ja wieder zum Anfang zurück. Starke Wärmesignatur. Sprinkleranlage erkannt. Lösen Sie die Sprinkleranlage aus. Das sollte die Flammen löschen. Ah, wie schön sie runterticken. Ich seh nix. Ich brenn. Sag, ich seh nix. Sieh nix. Seh nix. Da is er. Bei dir brennt das Feuer der Leidenschaft. Oh ja. Unbedingt. Wo is er denn? Da is er. Ah, der hat zweimal Bomben, gell, spinnst du? Zündeln, hat man gesagt, tut man nicht. Ende. Na. Sie müssen das Feuer löschen. Maya hat nichts, was sie gegen Feuer schützt. Jetzt haben wir's, gell? Ja, bist du dumm. Welcome back. Hat sich wahrscheinlich nochmal reconnecten müssen, ne? Was, wer, ich? Noi, Luptis. Ach so. Coldplay is raus. Ach so. Komm grad wieder. Mag mal einer in Discord umschreiben, dass ich live bin? Kann, glaub ich, bloß der machen, wo's umgestellt hat, glaub ich, ne? Oder erstellt hat. Ja. Na, kann ja jeder umstellen, glaub ich. Was macht er denn gerade? Tageseinsatz, Regierungsbunker. Bissel langweilig umeinander rennen. Ja. Zu zweit. Ron spielt den Nussknacker. Nussknacker. Bis jetzt hab ich noch net knacken müssen. Ich muss weg. Jemand versucht, Kommt schon noch. Es bringt auf die niedrigen Stufen, merkst du das gar net, weil du die Stacks gar net aufbringst, weil die vorher umfallen. Aber es macht ja so auch nur Schaden, ohne dass ich die Pistole hernehm. Die Idee dabei is ja gewesen, dass wenn ein Dicker kommt, ich den die Rüstung wegschießen kann, und dann bringst du ihn schneller runter, weißt? Den haben wir jetzt ja eh als Gegner. Ah, genau. Und schauen wir mal, was das bringt, das Ding. Oder sind die draußen? So, ich füll mal ein bissel auf hier. Da. Ich hab keine Ahnung, René, ich weiß nicht, was da los ist. Gerade bin ich sicher, aber sie werden mich nicht in Ruhe lassen. Ja, ja, quack, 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 quack. Ich weiß nicht, was ich ihnen getan habe. Sie müssen sie aufhalten. Muss sein. Ja, das ist trotzdem. Wo sind sie denn? Da sind sie ja. Put, put, put. Bei mir will keiner. Ah, jetzt. Plumps, der erste liegt. Zweite macht Bumm. Ist schon fett mit der Scorpio. Ja, unbedingt. Das, was du hast, das war lange Zeit mein Lieblingsbuild gewesen. Das geht gar nicht. Mit Zorn-Build auch noch. Oh! Klang ist nicht so gut. Ne? Komm runter. Nee, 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 mein Freund. Also den dicken Mops überlasse ich dir. Den kannst du mal austesten. Ja, erst Stacks aufbauen. Na ja, mach mal du. Boah. Noch nicht mal runtergesprungen und sprengt sich schon selber in die Luft. Er hat net so hingehaut, wie ich gemeint hab, aber es is trotzdem kaputt gegangen. Okay. Ja. Okay. Naja, es is im leichten Schwierigkeitsgrad, is ein bissel blöd zum Sagen. Na jo. Aber wenn's legendär bist, hast du ständig Damage. Und dann funktioniert das auch. Hat eh funktioniert. Aber jetzt hab ich bei, was hab ich jetzt gehabt mit dem Schuss? 14 Mille. Aber bei den Stacks vom Striker fast net aufgebaut gehabt. Also von dem her funktioniert schon, wie ich gemeint hab. Das is halt auch eine Übungssache. Ich hab das erst gebaut, das Ding. Ich kann da noch gar nicht umgehen damit. Was is a? Glubschi, ja. Z verwerfen. Was hammer jetzt da noch? Ja, jetzt fehlen bloß noch Kontrollpunktnachschub, benannte Gegner, zwei Stück im Westend und drei Aktivitäten im Westend. Ja, da war, ja. Ja, weil der Regierungsbunker, der war ja wieder mal abseits vom Schuss. So. Warum's den jetzt nicht mitgezählt hat, wundert mich eh. Wart, ich schau mal, was ich da drin stehe hab. Von benannten Gegnern zumindest. Schon ein wenig sus. Kann man jetzt noch net sagen. Oft einmal spinnt das tatsächlich ein bissel. Was drück ich denn umeinander, weil ich mich Projekte anschaue, was deppert durch. Das liegt an der Uhrzeit. Tägliches hast du drin, gell? Oder? Ja. Hammer jetzt da noch? Westend, benannte Gegner, Nachschub. Dann machen wir mal einen Kontrollpunkt. Ja, ich hab ja drei zur Auswahl. Wenn wir einen auf heroisch hochstecken, dann haben wir eh so zwei benannte Gegner als Bosse. Ja, dann machen wir's ja so. Ja. Genau. Müssen wir halt mal schnell, geschwind entweder dahin. Machen wir überhaupt? Ja, freilich, machen wir den da. Ja, brauchen wir nicht umeinander springen. Gleich in der Nähe. Genau. Was schon für Musik kommt wieder. Zugfahren. Ja, das Ding geht doch noch. Da schaltst du Event net ein, das bringt wieder extra ein bissel Punkte. Okay. Schalt halt ein bissel ein, am Metz war das. Von den Direktiven? Na, Dings geht da noch. Die, oder hab ich das net drin, bin ich blöd? Ach so, du meinst die Season, ja, ja, Hollywood. Ja, na dann schmeiß ich's nochmal an. Jetzt sind wir eben mit dem Projekt durch. Ja, ich bin auch durch, aber es gibt wieder Punkte. Sternchen, ja. Sternchen. Ich bin immer Sternchenjäger. So. Ja, die Scorpio lässt ja auch die Gegner explodieren, also von daher. Eben, siehst. Ne, Scorpio bringt mir jetzt bei dem Build wahrscheinlich nix. Na. Aber ich könnt mal probieren. Oh. Ja, es ist. Manche machen's mal, also spielen Countdown mit der Scorpio, aber ich vermute mal wahrscheinlich eher mit dem Heartbreaker oder Memento. Irgendwie sowas. Ich glaube, ich war das letzte Mal in Countdown, weiß ich nicht wann. Also. Hat sich das letzte Mal noch aufgeregt. Striker macht auch Spaß mit der. Mit der Scorpio? Oder wie? Oh je, Striker mit Scorpio macht auch Damage. Echt? Ja, ja, ordentlich. Da schießt du nicht schnell. Ich kann's nicht, weil ich die Elmo brauch. Die anderen verzeigen das, oder dann treff ich nix mehr. Ja, ist ja so. Gibt's zwar stärkere. Den da. Oder was? Warte mal, Nahrung, Ressourcenvorkommen, Outcasts. Ich weiß jetzt bloß nicht, ob das jetzt als Aktivität gewertet wird. Aktivität ist alles das, was nicht Kontrollpunkt ist. Da können wir Kontrollpunkt auch machen, weil. Warte mal einen Moment. Ja, eigentlich wollte ich ihn hochstecken auf heroisch. Naja, egal. Macht man halt. Das geht eh. Das geht unterm Laufen, kommt das. Geschützte Gegner entdeckt. Sechst. Schon ein Gegner entdeckt. Wo sind's? Ja, keine Ahnung. Kommt jetzt wahrscheinlich eh gleich wieder so ein Agent. Es ist das Eck, wo die Agenten gern kommen. Ein roguer Agent. Ja. Ich seh keinen. So, jetzt wieder instant umfallen, weil das ist der Kontrollpunkt. Ah, da sind sie schon. Da glänzen sie doch. Sechs Magazine habe ich gebraucht und bin jetzt bei 206. Ja, jetzt? Ja, so schnell geht's. Ach, das war das hier mit den Ressourcenkonvoi. Da haut mir der wieder mal aufs Dach da. So. Wo kommen sie jetzt außer? Wahrscheinlich immer bei mir, oder? So, jetzt haben wir schnell gewesen. Jetzt hat er sie verschluckt. Da kummt nix. Da kummt nix. Nee. Ja, jetzt haben wir noch Stufe Herausforderung. Ja, das is eh wurscht, dann mache mer halt zwo. Mein Gott, na. Schutz des Gegners entfernt. Wo is er? Na, komm her. Wo is er? Wo is er? Oha. Pum. Also, das macht der Scorpio, gell? Ja, ja. Mit dem Event. Der haut ab. Er haute ab, oder hat's versucht zumindest. Aber der geht, trifft nix. Komm her. Wo is er denn? Zeig dich. Da is er. Feind erkannt. Sind alle schön in einem Glied. Das Event, das tut den Schaden ganz schön runterschrauben von dem Ganzen. Wenn der Schutz drauf is, mache mer diesen da. Na. So, jetzt. Auffüllen. Verstärkung trifft ein. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Incoming hostiles. Na? Passt. Ah, jetzt kommt er von links hinten. Was? Wo? Ich? Ach, da. Hier. Ach, schau. Ja. Ganz praktisch. Und so schön leuchten. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Wo is er denn? Und jetzt wieder von der anderen Seite, oder? Da hinten kommt er. Ja, da kommt er mitsamt der Patrouille. Und die kommen nicht vorbei, die hängen fest. Jetzt haben wir noch 4,26, da sind wir bei China. Kloppen sich gerade, ja. Wo mer gleich? Achso, den sieh ich ja net, den müssen mer erst. Ich tu erst den Loot mitnehmen. Moment, Moment. Daneben geschossen. Na, treffen sollt mer schon. Ja, der ist schon mal hinüber. Nur bloß noch die. Ach, da hinten ist auch noch. Das sind auch noch nicht, oder? Na? Ist schon oben. Ah, ist schon. Da steht einer. Aber renn hin umeinander, alle voll in der Pampa. Ach, was mach ich denn? Ich schmeiß auch noch einen Werksmeister. Der ist abgehauen. So, jetzt. Na schau. Hab gar nix gemacht. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Ja, gut, die Aktivitäten haben wir jetzt erledigt. Echt jetzt? Ja, jetzt müssen wir halt bloß noch zwei benannte Gegner noch fertig machen und und dann machen wir heroisches Kopfgeld und dann ist das durch. Und spenden müssen wir auch noch. Spenden. Spenden kann man ja hier da. Wo is er denn? Ja, ich weiß nicht, der lässt sich mal wieder Zeit, der Vogel. Gar nicht da. Irgendwo da hinten sind. Ah, jetzt kommen sie langsam angetrabt. Auf, Männers, euer Land braucht euch. Eine ACS, na schau. Schaden, die war gar, das ist schlecht gerollt, aber die war gar nicht so schlecht. Hast du so eine? ACS 12, ja, ja. Flinke Hände. Nee, aber dafür kann ich ja die Rock'n'Roll nehmen. Rock'n'Roll. So. Da haben wir das erst schon mal. Jetzt kannst du ja auch noch spenden. Es is noch so früh. Boah. Der war noch von hier oben. So. Wo is denn der P26 überhaupt? Was macht denn der Danny Weaver? Weaver? Wieft der irgendwo? Ah, den hab ich schon. Glaub, ja, da warst du ja heute früh, gestern früh. Feierabend. Käfig des Jägers. Schaden durch Crit. Nehme ich mit. Was, Zorn des Jägers hast du gekriegt? Ja, das Käfig des Jägers, die Brust. Na, schön. Du kriegst sowas net. Ja, willst du haben? Na. Weil ich kann sie grad nicht gebrauchen. Jetzt Moment, aber bei deinem Bild, was du auch hast, is Ja, aber eigentlich. Ich hab ja auf der Brust die Scheißegal. Warte mal. Ja, aber wenn du das Gleiche hast mit Einschüchtern, na, du hast ein Ding drauf. Perfekte Unverwüstlichkeit, ja. Ah, wenn's jetzt, ja, weil ich hab das gleiche Bild, ich spiel das mit Memento, vier Teile Zorn und hab dann, wie heißt das wieder, die Jägerwesten da drauf. Ach, die Hunter-Killer, ja, die hab ich doch nicht. Die hab ich auch gemeint. Weil mir das Spiel um einen Schlüssel beschissen hat. Also, alles erledigt, aber du kannst nix aufmachen. Jetzt, wenn Ja, ich hab alle Hunter erledigt, hab aber nur sieben von acht Schlüsseln. Aber wenn du jetzt zum Ding schaust, dann kann er's da vielleicht geben. Das war jetzt interessant. Gehen wir mal zum Mendoza. Mendoza. Casey Mendoza. Ja, bei der Casey waren wir ja gestern gewesen. Ja, ja, schon. Jetzt pass auf. Und versuche, wenn ich jetzt nur die Spring nach Haven, ich muss den Rucksack leer machen und gucken, ob ich was zusammenbauen kann. Ja. Ich möcht jetzt da was probieren. Move mal mit. Ich weiß jetzt zwar net, wenn ich jetzt da e Westen kauf, kann ich's ja theoretisch mit dir teilen, oder? Nein. Glaub ich nicht. Geht das net? Ich glaub net. Na, dann probieren wir's mal, ob's geht. Ja, ich komm mal da hingehopst, ich lauf mal mit. Ah, ich hab en Abtrünnigen. Rogue Agent, ja. Dann komm aber mal näher hier, weil sonst, ich brauch die Scorpio hier, da. Wo is denn der? Der? Die? Wo bist denn du? Da bin ich. Ach, du bist dann, ah, ich bin im Safehouse gelandet. So, jetzt. Da sind sie. Tu den einmal lähmen, du. Jetzt steht er genau hinter dir, der weiß genau, was er tut, der Sack. Das erste ist platt. Das sind eh gut zwei, drei. Ja, ich hab eine Supermine wieder am Hals. Ui, ja, der hat mit der Rüstung weggeknallt. Okay, der nächste platt. So, einen haben wir noch. Da ist er. Wo ist er? Da. Da ist er. Na komm her. Da. Geht doch. Und was haben wir hier? Auch Zorn des Jägers. Blitzableiter gibt's ja auch noch. Ja. Rucksack. Den brauch ich net. Brust. Und den Blitzableiter, also hab ich hier. Perfekte Rückgewinnung. Okay. Die hab ich noch gar nicht. Schau. Dann nehmen wir's halt. Dann nehm ich's einfach mal mit. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. So, was haben die da drüben? So, drei, warte mal, hab ich schon. Eins, zwei, ja, hab ich schon drei eingesammelt. Scheinbar. Ja, eine hatte ich vorhin gekriegt gehabt. Ich plan's überhaupt noch net heut. So was, ne? So. Jetzt brauchen wir bloß noch benannte Gegner in West End. Ich schau jetzt dort zuerst einmal zu dem Typen. Ach ja, stimmt ja. Da is er nochmal, der Snitch. Aber ich glaub, das ist geschlossen, ne, heute. Was is er? Na, hat offen. Okay. Vorhin hat's mir's zumindest so angezeigt. Das Ziel ist in der Nähe, Sheriff. So. Kann das sein, dass der Snitch irgendwie spitze Ohren hat? Das erinnert mich so ein bisschen an Vulkanier. Mal ist er hier, mal ist er da, irgendwie so hoch und runter beamen. Also, als wenn ich das so mach. Und ja, siehst, haben wir recht gehabt, ich kann's nicht teilen. Scheiße. Das war jetzt lustig gewesen. Naja, irgendwann mal gibt sich die Gelegenheit. Ansonsten muss ich halt eben alternativ eine normale Golan Gear halt eben dahernehmen. Ah ja, ja. Kannst alles Mögliche dann hernehmen. Musst nicht Golan Gear hernehmen. Ja. Nochmal gucken, aber wie gesagt, ja. Kommando, tadelloses Vorbild, Schildschleuderer. Das war's. Danke dafür, Agent. Ja, ja. Nein. Danke dafür. Ich muss da tausendmal die ganzen. Ui, was hab ich denn da alles? Schaden durch kritische Treffer. Was, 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 was? Lauter Scheiß. Glühwürmchen, oder? Nee. Was gibt's da? Ach, die hab ich ja schon. Okay. Ah. Spitze des Speeres. Da war doch auch irgendwie was. Ach, das war ja dieses spezielle Flammenwerfer-Build. Na, stimmt ja, das mit dem Set hab ich auch nicht wirklich was Gescheites. Wo du nur mit dem Flammenwerfer rumrennst. Ich bin gleich wieder da. Aber morgen müsste ja dann die letzte Etappe eigentlich starten mit der Fahndung, ne, von Kelso. Morgen Dienstag, heit. Ah, jo. Heit, ja. So, das Event läuft nimmer so lang. Nee, nee, das ist ja dann rum. Wart, da ist so ein Konvoi. Konvoi. Konvoi, sag ich. Bum, bum, bum. Alle Marsch. Okay. Ja. Du bist nur am Clearen. Ja, wo sind sie denn? Ich steh hier rum und sortiere meinen Klump. Ja. Na, runter mit dir. Sag mal. Also, aus 3 Meter Höhe runterspringen, aber hier so einen halben 40 Zentimeter Absatz hier, da springst du nicht runter, was? Du Vogel, du. Noch welche am Überleben? Was war jetzt das? Ich weiß nicht. Ah, schon abgeschlossen. Köcher des Jägers. Ach, hab ich auch so schon gekriegt. Okay. Was blinkt denn da hinten überhaupt? Ach, das ist das. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ich weiß nicht, was das ist. Ah, das ist wahrscheinlich Kopfgeld, ne? Ja. Warte mal, da haben wir da noch. Das ist aber nur herausfordernd. Sich nähernde Feinde erkannt. Wo kommen jetzt die wieder daher? Hey, wer schießt denn hier schon wieder rum? Hallo. Zeig dich. Hallo. Ah, hier. Da hinten kommen se auch nochmal angerannt. Ja, so. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Na, wo denn? Ah, da. Schau, schau. Ah, schier so wenig als ich. Ja, ja, du schießt mal nur, ja. Oh. Ja, scheiße, ne, wenn man sich selber in Brand steckt. Der lebt ja immer noch. Heiß, heiß, heiß. So. Auch mein Division ist abgekackt. Oh. Echt? Ja, ich hab Standbild. Musik läuft noch, aber hab Standbild. Also kein Delta. Oh, Delta. Das haben wir schon lang nimmer gehabt, ehrlich gesagt. Ja. So, jetzt gehen wir zu denen. Kurz vor Ende, Alter. Kotzen. Da kommt Freude auf. Nicht. Warte mal, noch nicht schießen. Nö, ich lauf nochmal zurück. Gegnerischer Schutz entfernt. So. Aber jetzt. Ui, wie schön der runtergeflogen ist. Medipack? Schutz des Gegners wiederhergestellt. Na? Eine Herausforderung abgeschlossen. Gegner mit Schild ausschalten. Ah. Aha. Ich hab kein Schild net. Und eine Belohnung freigeschaltet. Season Behälter, toll. Da gibt's aber nur eges Klump. Das ist kein Klump net. Ja, ich sag ja, ich hab einen lebendigen Köder gebaut mit dem Aegis-Dings. Du hast das Schild, du bist net zum Kaputtmachen, machst selber kein Damage net, aber du kannst einen lebendigen Köder spielen. Das ist gar nicht so schlecht in der Gruppe. Das ist völlig sinnfrei. Oder wie für Incursion. Wer macht den Köder? Ja, ich stell mich mal her kurz. Ich muss grad mal testen, inwiefern, dass das, wie viel aushält. So, ich schmeiß. Ein Aegis Wobbler. Ich brenne. Warum brenne ich? Oh, leck. Bin wieder da. Ja. Okay. Ich schau, wo der 4-6er 20 ist. Okay. Da ist noch. Das ist das Ziel, Agent. Ziel lokalisiert. Ja, dann gucken wir mal runter, ja. Komm her. Ah, daneben, scheiße. Ich weiß nicht, ich bin da beim Ufer. Beim Kontrollpunkt beim Ufer. Der hat Bumm gemacht schon mal. Ja, ja, okay. Ja, der hat auch Bumm gemacht. Ui, ein Exo. Ui. Ah, schön, schön, schön. Ach, Chameleon, okay. Werde ich halt über eine Exo-Komponente. Ja, ich guck mir mal die Stats mal an. Vielleicht ist sie ja sogar besser als wie meine jetzige. Nee. Tolle Show. Dann wird's zerlegt. Exo. Sehr schön. Aber net a 4,26er. Lauft sie im Hardcore umeinander, oder? Ja. Aha. Das is nix für mich. Da war ja mal. Ich hab dich net verstanden, was? Is aber net der 4,26 jetzt, oder? Nee. Benannte Gegner im Westend neutralisieren. Nachschub Verbündeten bringen. Da brauch ich noch Nachschub irgendwo. Wir haben ja gar net im Westend, Alter, oder? Nee, müssen wir das hier oben machen, Task Force. Scheibenkleister. Und wir können mal einen Stream mit dem Hardcore Agent machen. Ja, gern. Ja, können wir ja. Oben. Ich hätt mal eine ganz andere Idee. Habt ihr Lust auf eine Runde in Körschen? Ja, machen wir halt in Körschen, gell? Das is sowieso wurscht. Also jetzt nicht mit euren Hardcore-Chars, ne? Net, net. Oh, is schon fort, gell? Ich hab ja keine Hardcore-Char. Ich mach, na. Ich weiß net, ob der, wenn der Fuchs mag. Was denn? In Körschen. Schon wieder. Ah, ja, aber jetzt nicht. Wir brauchen noch eine halbe Stunde. Wir müssen noch zwei Missionen machen. Ja, dann sag's, wenn's. Ich hab bis halbe 3 Zeit. Der ist grad wieder so weit vom Mikro weg, ich hab ihn wieder nicht verstanden. Wer, ich? Aber gut, wenn du ihn verstanden hast. Nein, nein, Joe. Jetzt grad geht's net, hat er gemeint. Und? Wo is denn? Ja. Springst zu mir? Wart, gell? Ich muss dort das Ding abgeben da. Ach so. Spende. Ich brauch mein Officer. Jetzt lässt sich der nix spenden, der Vollheinz. Ey, es is zum Scheißen. Wo bist denn du? Also, na, du bist aber net im Westend, Alter. Ich? Doch. Na, du bist. Ja, aber der Kopfgeldeinsatz, den hab ich in Downtown West bist du. Ach, Schock, Shit. Ja, dann stornieren. Mist. Warte mal, ich hab den falschen Fehler. Klassischer Fehler, Alter. Ja. Black Tusk oder Outcast? Mir is das egal. Okay, dann machen wir Black Tusk. Ah, nee, halt, ich muss erst den anderen erst abbrechen. Wenn ich kann. Ich glaub, das kann ich gar nicht. Oder? Alle kannst du abbrechen. Warte mal, ich muss mal gucken. F. Benannte Gegner in Westend neutralisieren. Da hast du eine Yankee-Kompanie, einen Hierophant, und dann machen wir den, der Yankee, der bringt's wenig, das. Du musst dann ein Ding machen. Bereits aktiv. Ja, da musst du ihn ausschalten. Weißt net wie? Ja, ich weiß jetzt nicht grad wie. Task Force Diamond, ne? Ah, ja, hier, F abbrechen. Ja, jetzt. Okay. Ups, ups. Also machen wir, na, Yankee Company, das ist ja bloß, pff. Ah, genau. Was? Oscar. Ui. Ja, der is gut. Ja. Dann spring ich mal da hin. Haupteinsatz. Ach, das Opfer. So, welche Richtung? Die Richtung. Welche Richtung? Und da kommen schon welche angelaufen. So, wo is denn jetzt der 4,26? Du musst bei dem noch spenden. Oh, wo kommt der her? Und die Line. Ah. Hat mich geschockt. Oh, Britzel. So. Ich bin schockiert. Schau, schau, schau. Markiert. Ah, die sind da unten irgendwo. Muss ja da sein in der Nähe, oder? Safe House, die Tafel. Wo kommt der doofe Hund her, Alter? Was soll denn das? Bumm. Da sitzt ein Black Task herum. Was? Black Task drumrum. Ja. Irgendwer schleicht sich da um mich an. Einer kommt schon zu mir angelaufen. Ah ja, da. Und macht einmal Bumm. Und weg ist er. Gut. Dann machen wir mal da weiter. Dann komm ich wieder hochgelaufen. Und jetzt da? Das ist der Nachteil, wenn man halt in den Nahkampf angeht. Mit der Zornrüstung. Die hat's zerlegt. Das ist Ihr Ziel. Ja, und gerade eben aufgeschlagen, wo ich oben angekommen bin. So. Ja. Ich bleibe mal da sitzen. Ach, die haben alle da unten. Ja. Zum mal aufscheuchen. Da, wo die Hunter spawnen. Was denn schon da unten? Die, na, freilich. Ich seh nix. Was ist denn da mit denen? Da ist er. Ah, jetzt. Ja, ich häng fest. Zerfix. Jetzt. So, erstmal ein bisschen Status hier beide verpassen. So, zack. Okay. Das Geschütz ist auch hinüber. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Ah. Mist, ich seh net. Ach, da drüben steht er. Scheiße, ich muss da oben. Bumm macht er. Ein Treffer noch. Zack, erledigt. So. Projekt beendet. Und ich hab mich schon wieder selber angezündet. Da unten gibt's auch noch was. Irgendwer hat jetzt den Hunter da noch net gehabt. Den was? Irgendwer hat jetzt, der hat mir jetzt mir angehaut, der hat den Hunter noch net. Noch nicht. Ach so. Haben wir ja, hier sind's zwei, glaube ich. Ja, ich glaube. Deswegen, weil du musst ja nachts hier rein. Ich weiß nicht. Salutieren. Ja. Du musst hier rein in der Nacht halt salutieren und dann so schnell wie möglich. Also so hab ich's gemacht, bin ich hier hochgerannt und hab mich da oben verschanzt und hab sie beide kommen, hab einen nach dem anderen kommen lassen. Ah, das ist gescheiter. Ja, du, salutieren, Hampelmann muss man. Ja, Hampelmann, genau, Hampelmann war's. Nicht salutieren. Ja, dann haben wir das Projekt durch, gell? Mhm. Ja. Ich bin ehrlich gesagt wirklich echt nicht scharf auf die Turms. Nicht scharf, gell? Nee, nicht wirklich. Ja, nicht, das ist, bäh. Manche Dinge sind so brutal langwierig. So. Ja. Verwerfen. Auch mit den Kajika, das ist manchmal so. Weißt du, was lustig ist? Probier mal Incursion 2, hast du was Gescheites zum Anziehen? Ja, das Stürmer-Dingsbums hab ich noch. Ja, ist eh nicht verkehrt. Wo hab ich Packt man das? Packt man nicht. Plumps. Oh, mir ist der Kaffee ausgegangen, sowas. War interessant, aber ich glaub nicht, dass wir das packen. Oder wir machen mal ein bissel Abstieg oder irgend so ein Schmarrn, aber das dauert wieder ewig. Den hab ich noch nie gespielt. Echt jetzt? Ja. Magst? Das ist nicht so mein Fall. Weißt du gar nicht, ich hab auch gemeint, aber das geht gut. Also, was heißt nie gespielt? Ich hab mal quasi angestartet und pipapo. Und, ja. Na, vielleicht irgendwann mal, okay, jetzt im Moment. Haut mir der eine aufs Dachl, hast du das gesehen, Wahnsinn. Okay. Ja, oh, da hab ich was übersehen. Kuckuck. Ey. Ich seh grad nix, weil ich bin im Inventar. Tu mal die Rübe aus. Komm, komm, komm. Wo ist er denn? Wo ist er denn? Wo ist er? Muss mal schauen. 60, 100, 138. Da war irgend so ein Kistenzeich da. Ups. Aber ja. Ja, was machen wir jetzt? Ui, ein Segelboot. Ein Tretboot, ein Segel. Umgeschossen. Ah, wie man Segelboote umschießt und Pinguine. So, zack, zack, zack. Scheiße, das geht gar nicht. Warum geht das nicht? Egal. Also Abstieg oder Incursion? Oder macht Inkursion einer mit? Paradies. Hallo? Discord? Paradiesisch Paradies. Ich hätte Lust auf Incursion. Ja, dann springen wir mal. Dann springen wir mal zu mir oder zum Klutschi. Klutschi. Klubschi. Ich muss grad erstmal hier Inventar sortieren und so. Also wieder Platz in der Truhe schaffen. 296 Platzgebrauch ist dann doch ein bisschen. Ah, das ist ja, der gehört zu mir. In den Bildschirm weggeschossen. Ja, dann. Also kann ich nicht. Da ist ja noch so ein Dings. Schau mal. Den machen wir schnell noch. Da ist er. Aber Incursion, da komm ich nimmer durch bis, naja, Stund. Kann vielleicht gehen. Glaubst du jetzt nicht, dass wir über eine Stunde für eine Incursion brauchen? Muss ja um 3 los, ne? Ja, eher. Um 2:30 Uhr muss ich. Elite-Patrouille. Ich hab grad noch Event an. Hey. Da muss ich anders kommen. Wo ist denn das? Da ist der Sack. Einer umläuft dich. Jetzt nicht mehr. Ja? Oh, ich muss mal in Deckung gehen, weil ich krieg selber eine rein. Der hat mich irgendwo weggesagelt. Da ist irgendwo ein Scharfschütze. Kannst dich an die Tür vorne stellen, wenn du willst. Ich mach das hier. Okay, der ist down. Ach hier, Benannter, die Rebecca. Das war meine Pistole, hast du das gesehen? Ein Schuss und weg war er. Aber wenn ich triff, ist das super. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Gut. Luptis ist auch da. Na ja. Na ja, dann. Schauen wir mal, wie weit das wir kommen. Start mal, Klubschi. Incursioni. Da oben. Und zack. Noch zu dritt? Okay. Ja, so, schaut so. Ist der Juri nicht da? Vielleicht hopst da noch jemand mit rein. Ja, immer die Videos. Meine Güte. Ja. Dann brauch ich den Köder. Den Möter. Halb Mensch, halb Köter. Ja. Mist. Falsch rum. Jetzt. Probieren wir's einmal, oder was? Versuch mal klug. Oder warte mal. Vielleicht mag der Michi helfen. Aber is da noch online? Westend. Ich probier's mal, vielleicht tut er mit. Aber das Liberty Island müssen wir jetzt nimmer machen, oder? Bitte? Liberty Island. Was ist damit? Das machen wir jetzt so noch. Na klar, dann bin ich ja fertig. Ja. Dann kann ich mir wenigstens ein Set zusammenbauen. Weißt schon, wann du kommst heute? Mittags. Ja, okay, dann hab ich Zeit. Ah, der. Weiß ich nicht, ob er reagiert oder nicht. Na gut, na dann. Nein, mag nicht. Ja, dann nicht. Dort noch hin. Schauen wir, ob wir ihn schaffen. Dann hab ich bis Mittag Zeit, mir was zusammenzubauen. Ja. So, wo ist denn der? Kriegen wir schon hin. Ah, da ist er. Holzwurm? Oh, nein. Den kann ich nicht einladen, doch. An dem anderen Discord drin, ich weiß nicht. Scheißdreck, erst schon wieder der China. An den kann ich nicht einladen, das ist auch gut. Ja, ich bin da. Ah, bitte. Ja, meinst du Michi B 1976? Ja. Warum? Kennst wahrscheinlich, oder? Kann ich hier? Ja, klar, also, den kenn ich schon lang. Warte mal, ich frag ihn gleich einmal. Einen braucht man halt noch. Wie kann ich denn hier jemanden einladen? Wie meinst du? Auf dem Discord? Also auf dem Discord. Ah, ich hab schon. Ja, ja, oben bei Stadel. Was, das sind Gegner? Der ist aber normal leer am Discord. Beziehungsweise. Da kommen Gegner, Joe. Da kommen Gegner. Ach so. Ja, probieren wir mal einen, oder? Mhm. Also ist zwar links und ich rechts, oder wie? Warte mal, ich bin gleich wieder da. Oder wie machen wir's? Ja, also, Luke ist der schlaft da drin. Bislang bin ich immer nur rechts gelaufen. Ja, weiß auch nicht. Ja, dann. Ja, machen wir mal. Wir schicken Ihnen einen Heli, wenn Sie fertig sind. Da ist mir jetzt vor mir einer. So hab ich den Dicken auch noch da. Sie wissen nicht, was Sie erwartet. Deshalb hat Bell Sie vor den Gärten abgesetzt. Ihre Mission ist Mal gucken, ob wir bis zur Treppe schaffen. Das Gelände, um es zu sichern. Du musst schon gehen. Vorsicht, Agent. Da sind Cleaners. Schalten Sie sie aus und Ui, du musst dich verstecken, Joe. Ich bin. Wie haben die das Ding transportiert? So. Die Cleaners haben einen Napalm-Mörser. Jetzt weiß ich, warum der Kontakt zu Barker weg ist. Dicke ist bei Ja, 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 ja. Sichern Sie den Garten, indem Sie das Geschütz ausschalten. Ich bin schon wieder gleich hinüber, hey. Das gibt's doch nicht. Scheißendreck. Meine gelangt. Ja, Geschütz ist hin. Ja, was mach ich denn? Und hier. Ah, jetzt kommen da noch mehr. Die Geschütze sind hin. Sichern Sie den Bereich, um zum Tor zu gelangen. Aber mich hat's auch zerlegt. Ja. Ja, ja. Hellraiser, moin. Dauert aber ein bissel, bis ich was seh. Ach shit, er ist falsch in Deckung gegangen. Upsi, ah, am Arsch oder was? Nein! Ich versuch's gerade ein bisschen zu clearen hier. Oh, scheiße. Nochmal. War keine gute Idee. Einer hingehaut. Was hast du, Ron? Hm? Was hast du? Ja, wir brauchen noch einen für Incursion. Ich kann keine Incursion laufen. Nicht? Die haben mir heute einen Zahn gezogen. Ich mach nur schnell das Tägliche auf Ach so. geringe Stufe. Okay, okay. Sonst gerne. Ja, na, kein Thema. Passt schon. Alles klar. Bis dann. Ja, bis dann, ciao. Ciao. Schalten Sie sie aus und sichern Sie den Garten. Wie haben die das Ding transportiert? Die Cleaners haben einen Napalm-Mörser. Lädst du ein? Jetzt weiß ich, warum der Kontakt zu Barker weg ist. Ja. Sichern Sie den Garten, indem Sie das Geschütz ausschalten. Hi, Dumper! Vorsicht, Agent. Diese Cleaners haben wohl ein neues Treibstoff. Ist gestorben, den zieh ma grad hoch. Ich bin in der letzten Mission bei Kajika. Willst du da mitlaufen? Hey, let's go. Willst helfen? Okay, okay. Was geht denn hier ab hier? Agent kampfunfähig. Beim Kina, net beim. Aber warte, ich mach mit Oxy. Ah ja, bei Kina bin ich, sorry. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Boah, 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 boah. Hast du Urlaub, Dumper? Ja. Ja. Oh, das ist ja geil, du, weil morgen um 10 Uhr ist Verhandlung, da ist mal zwei Bonus wieder auf Hardcore Agent. Genau. Scheiße, jetzt nochmal. Könnt ihr die jetzt unten wegmachen, dann mach ich das mit dem Oxy. Machst du die zwei Dinger allein, oder was? Ja, ich mach die mit dem Oxy. Ja, ich bring's eh jetzt mal runter, aber. Ihr sollt bitte nur die Adds unten wegmachen. Ja, dann machen wir die Adds. Schalten Sie sie aus und sichern Sie den Garten. Wie haben die das Ding transportiert? Die Cleaners haben einen Napalm-Mörser. Jetzt weiß ich, warum der Kontakt zu Barker weg ist. Muss gucken, ob ich morgen früh, ob ich dann wach bin. Sichern Sie den Garten, indem Sie das Geschütz ausschalten. Ja, oder morgen Nachmittag hier, das geht ja jetzt eine Woche. Vorsicht, Agent. Diese Cleaners haben wohl ein neues Treibstoffsystem. Wenn ich mich aufraffen kann. Sie tragen nicht die normale Ausrüstung. Wenn Sie deren Tanks hochjagen wollten, müssten Sie sich was anderes einfallen lassen, um sie zu eliminieren. Aber das geht ja eine Woche, ist ja kein Problem, alles gut. Ich seh nix. Freut mich ja, dass du wieder mal da bist. An den Oxy raus. Ah, Alter. Brr. Agent getötet. Das kannst du net sagen. Spring einfach dazu, Feldwalzen, Atten. 6 Damage reißt ma, das war net wirklich was. Bad. Bei Ubi mein Name eingeben und dann findest du das. Du ziehst irgendeinen Striker und dann tust du einfach mit. Einfach, einfach ist. Einfach, einfach, ja. So, nochmal. Ich mach das Geschütz, Alter, da hängt was. Ich geh trotzdem rein. Irgendwie hat's jetzt grad gelaggt, ja. Feinde erkannt. Vorsicht, Agent. Da sind Cleaners. Schalten Sie sie aus und sichern Sie den Garten. Sichern Sie den Garten, indem Sie das Geschütz ausschalten. Wie haben die das Ding transportiert? Die Cleaners haben einen Napalm-Mörser. Jetzt weiß ich, warum der Kontakt zu Barker weg ist. Vorsicht, Agent. Diese Cleaners haben ein neues Treibstoffsystem. Sie tragen nicht die normale Ausrüstung. Wenn Sie deren Tanks hochjagen wollen, müssen Sie sich was anderes einfallen lassen, um sie zu eliminieren. Geschütz hätt ich. Gut gemacht, Agent. Die Geschütze sind hin. Sichern Sie den Bereich, um zum Tor zu gelangen. Agent außer Gefecht. Schwere Verwundung entdeckt. Ey, durch, oder? Noch net. Jetzt leben noch. Geht's doch. Wo denn? Ja, hast jetzt du das linke Geschütz ausgeschalten? Ich hab's, also ich hab's mit dem Oxy gemacht. Was hast? Ein Oxy? Oxy. Okay. Deswegen hab ich mich auch gefragt, warum du rechts hochgerannt bist, aber hab mir gedacht so, okay. Wer das auch da macht. Von hier kommen Sie nicht weiter. Nö. Sehen Sie im Hof nach. Dort sollte ein Tor sein. Ich hab halt von unten mit dem Oxy da reingeschossen. Ah, so. Die Cleaners sind hier langgekommen, aber sie haben nicht aufgeräumt. Seltsam, das ist gar nicht ihr Stil. Da stimmt was nicht. Agents, wir müssen die Zivilisten finden, bevor die Cleaners hier alles säubern. So, zu dritt, wo gehn mer da am besten hin? Oh, halt. Ist das ein Drache? Wir müssen ja dann noch Dings austauschen. Ah, Impuls. Ah, stimmt. Überprüfen Sie den Truck. Nicht, dass der explodiert oder so. So. Ja, dann renn ich in meine altbekannte Ecke hier oben. Dann bleib ich da unten, oder was? Können wir so machen, ja. Mal austesten, ja. Dass ich hier hinten die Tür abfahre und da unten auch. Ja, dann drehen wir am Rad, wie immer. Und bist du soweit? Jo. Jo. Luptis? Eine Sekunde. Ah, sag, wann's bist. Ich hab's grad gar nicht dabei. Ja, ich bin ready. Ready. Jetzt mir gleich instant umhauen, wie immer. Das ist eine Falle. Ja. Ja. Ich krieg erstmal schön einen in die Fresse rein. Na, hoch mit dir. Wo denn? Wie denn? Wer denn? Da. Ah. Lasst sie nicht durch! Macht den Panzer unschädlich! Oha. Wo ist denn da noch einer? Alle am Arsch, oder was? Nein! Nicht die Railgun! Alter, ich hab mich verdrückt. Macht mich voll fertig. Wo denn? Wie denn? Ach da. Voll verdruckt. Wieder hoch, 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 hoch. Boah. Der Truck nimmt Schaden. Wir müssen die Cleaners ausschalten, die den Truck angreifen, bevor er explodiert. Ja, wo ist denn der Sack? Down is er, der Kräbel. Der nächste kommt. Oh, ba, ba, ba. Uiuiui. Ja. Und müssten jetzt. Dicke ist weg. Der Dicke ist weg. Aber den da hinten, der will ich ja nicht, der ist aber. Ja, ja, jetzt. Jetzt nochmal. Oh, oh. Die Drohnen, die Drohnen. Wo kommen sie denn her? Zeig mal her. Komm her. Ah, scheiße. Meine Drohnen sind weg. Ich seh keine. Ja, da hinter mir ist, oder? Putz. Okay, eine hab ich. Aha. Ich bin am Arsch. Zwei Waves noch und dann haben wir's geschafft. Ja, ja, aber ich lieg. Ja, ich muss den Dicken da unten. Okay, der ist down. Da ist einer mit der Railgun. Oh, das wird nix. Jei, jei. Hinter dir, Lupi. Genau. Auf dem Schirm gehabt. Warte, lass den letzten noch am Leben. Oder die letzten zwei. Kite den. Kite, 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 kite. Dann kann ich. Okay. Ja, du kannst. Also meiner lebt noch? Kannst. Kann ich ihn töten? Okay. Zum Abschuss freigegeben. Gut. Ah ja. Ach. Okay. Ja, wo ist er denn? Ach, da ist er. Okay. Hey, cool. Ich kann mich da mit dem Tankbild hinstellen und ihr könnt durchgehen und den killen. Oder durchrollen. Und dann hinten, ich brauch nix mehr Loot, alles gut. Durchrollen und hinten in den Arsch schießen, ne? Ja, ich fang die Schüsse mit dem Tank. Geht's? Aua. Mach mal. Okay. Das waren jetzt wohl alle. Gehen Sie durch. Sehr gut. Leises Brüllen. War doch irgendwo was. Doch, da. Kann den Heal für den nächsten Boss machen. Das geht nicht auf. Okay. Ah, jetzt. Dubidu, bidu, bidu, bidu. Dubidu, bidu, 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 bidu. Was, wie, wo? Division Agents, hören Sie mich? Hier spricht Mackenzie Merritt. Die Überlebenden sind im Panikhaus. Ich weiß nicht, wie lange wir uns Der ist auch down. Der ist auch down. Gemeinsam sind wir stark. Hey, Mac hier. Wir haben die Nummer 3 gefunden. Sehr gut. Links vom Gemälde über dem Kamin ist ein Buch auf dem dritten Regal. Können Sie sich Wie machen wir's jetzt bei dem? Um den Geheimeingang zu öffnen. Ja, das ist jetzt eine gute Frage. Ganz ohne Heiler. Das wird heftig. Ich kann Heiler machen. Ich kann Heiler machen. Das war net das Problem, aber wie machen wir's jetzt? Ach so, mit den Locken. Ja, das Problem ist, ja. Zu dritt hab ich's noch net. Was ihr machen könnt, ihr könnt eine EMP-Sticky mitnehmen. Und derjenige, der dann an dem Rad dreht, schmeißt halt ein EMP-Sticky dahin, aktiviert das Rad und währenddessen du dabei bist, das Rad zu aktivieren, zündest du deine EMP. Weil dann tust du nämlich dieses ganze Drehen, tust du dann abbrechen, aber wir haben halt trotzdem den Debuff. Und dann hast du halt mehr Zeit, um halt Damage zu machen. Also, nochmal. Ich hab jetzt die EMP-Sticky drin. Du ziehst den auf weiß der Teufel wohin, dann dreh ich am Rad, na, dann schieß ich die EMP dahin, wo du den hinziehst und dann, oder wie? Nee, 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 nee. Du schießt die EMP an dem Rädchen hin, wo du dran drehst. Okay. Ja. Wenn du dann an diesem Rädchen drehst, kannst du in der Zeit auch deine EMP-Sticky, die da mittlerweile schon liegt, Ja. zünden. Ja. Du brichst quasi die Sequenz ab, dass du da am Drehen bist. Wir haben trotzdem das Feuer gelöscht auf ihm. Du kannst halt früher Damage machen auf den Boss. Ach so. Das ist halt die ganze Idee dahinter. Ja, probieren wir mal. Die habe ich gar nicht. Ich habe nur Brand und Sprengsatz bislang. Die gibt's doch in Roosevelt irgendwie. Ich hab keine Ahnung, wo ich die hab. Aber ich hab die bis dato nicht gefunden. Egal. Habt ihr beide eine Lefty dabei? Lefty hab ich dabei, ja. Ich glaub, ich hab die Die hab ich sogar ausgerüstet, ja. Ja, ich hab die Rock'n'Roll. Du hast dann mit dem Lefty den Job, immer eine Granate unterm Boss zu halten, wenn wir dann halt die Damage-Phase haben. Ja, wenn ich's zusammenbring, ja. Ja, ansonsten lass oben in dem Raum drin spielen. Ja. Rennt bitte nicht hier draußen rum, außer derjenige, der am Ziehen ist. Ja. Ich versuche auch immer wieder mitzuziehen, weil ich als Heiler halt relativ mobil bin und ich mich auch selber heilen kann unterwegs mit dem Flammenwerfer. Ja. Also, soll ich fiere und ziehen, oder was? Hm? Bitte? Soll ich ziehen, ja? Du hast ja die EMP, also wär eigentlich ganz gut, wenn du das mit mir zusammen machst. Okay. Glubschi, zieh. Nee, ich zieh. Du ziehst, okay. Ich hol mir den als Erstes. Ich hol mir den als Erstes. Ich schmeiß da gleich meinen Drohnenstock hinten in den Raum rein und dann könnt ihr. Ausgeschaltet hat. Er hat spezielles Benzin. Die Flammen haben eine komische Farbe und verbrennen alles in ihrem Weg. Seien Sie vorsichtig, Agent. Sie müssen den Cleaner ausschalten. Alter. Nein! Come on, Alter, der scheiß Mob hat mich gebodyblockt. Oh, are you fucking shitting me? Ja, ja. Liege, weil mich ein scheiß NPC gebodyblockt hat. Ups, ich bin tot. Oha. Okay. Das schaff ich net. Nee, jetzt kriegst du auch eine reingezwiebelt. Bumm. Ja, wie gesagt, mich hat der scheiß Mob gebodyblockt. Das war halt grad ein bisschen fail. Okay, okay, okay. Ich sieh grad net viel vom Chat. Können wir los? Alle bereit? Er hat spezielles Benzin. Die Flammen haben eine komische Farbe und verbrennen alles in ihrem Weg. Jo. Seien Sie vorsichtig, Agent. Sie müssen den Cleaner ausschalten. Hier könnte gleich alles in Flammen aufgehen. Und wenn das Feuer sie nicht killt, dann der Sauerstoffmangel. Schaut schon ein bisschen besser aus. René, würdest du dann hier gleich sitzen bleiben und die Seite hüten, wenn die dann nochmal aufgeht, gleich weg? Oder wo ich jetzt bin? Gehst auf Tanzfläche oder wo gehst du hin? Da, wo ich jetzt bin. Mach jetzt direkt hier oben Bühne. Ja, hier auf der Seite halt hier bleiben. Bühne, ja. Kannst. Scheiße. Das war nix. Besser als gar nix. Lebensfunktionen kritisch. Ah! Ups. Da war falsch geschossen. Da ist einer. Jetzt. Okay. Grammophon, hast nix? Grammophon, was ist ein Grammophon? Das ist mit dem Grammophon dran. Ja, da liegt, steht aber noch ein Mob, der noch Ja, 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 ich sag nur. Hammer's? Mob. Ah, okay. Down. Jupp. Jetzt, ne? Daneben. Oh, hier steht doch noch einer. Toll. Ich hab's Auge. Hinaus. Nee, jetzt ist offen für dir. Bitte? Dann lass jetzt Billard spielen. Jetzt ist offen, oben zu schießen, das Gelbe. Ding geht net. Musst, das Billard. Tanzfläche geht. Oder Billard, ja. Billard ist Das. Drüben, andere Seite halt, ne? Ja. Hier, hier. Okay. Glubschi, du brauchst übrigens gar nicht drehen. Eigentlich. So. Oh je. Ich bin gleich tot. Oh, sorry. Hab ich jetzt nicht gerallt, dass du da bekommen hast. Okay, ich bin weg. Scheiß Ads jedes Mal, ja. Kotzen. Wer hat denn jetzt das Auge? Ah, okay. Okay, passt, nochmal schießen. Hive hat noch drei Aufladungen, ich spreng das gleich. No. Tanzflächen oder was? Oder wo gehst denn hin? Was ist denn jetzt gerade frei? Was kann ich denn machen? Ja, alles. Grammophon, Billard. Ja, Grammophon. Hier oben Bühne. Ja. Und? Warte. Nicht? Komm on. Wieder Ads. Kannst, kannst. Das gibt's doch nicht. Ich bedanke mich schon bei euch zwei. René, du brauchst mir nix mehr an Loot rauslegen, gell? Ich brauch keinen mehr. Okay. Ui. Na, das bringt nix, ey. Da bringen wir überhaupt kein Damage zusammen bei denen. Tanzflächen? Grammophon. Oder so. Tanzfläche ist, okay, Grammophon, Moment. Jetzt? Jo, oh, drauf. Oh, komm, bleib schnell. Ah, okay, das ist Ey, erste Threshold. Zum Heiler, Hive, komm. Vorsicht. Ich glaube, der Kina hat was vor. In der Spelunke sind Röhren, die durch die alte Destille führen. Wenn da noch Alkohol drin ist, hat der Cleaner neuen Brennstoff gefunden. Wo sind sie denn? Ah, da. Nee. Blöde Metz. Okay. Irgendwo ist noch einer. Da hinten. Na klar. Zwei. Dann bis morgen. Ja, gute Nacht, schlaf gut, danke noch einmal. Genau, nichts zu danken. Ja, gute Nacht. Jetzt braucht man mal Billard, das geht noch. Mhm. Gut, ist down. Irgendwo war noch irgendwo einer, glaub ich, ne? Was ist frei? Ich seh keinen mehr. Jetzt? Wir haben keine Ads mehr. Was ist frei? Ja, Billard, Billard. Da, ja. Billard, okay. Ah, jetzt. Jetzt kommt. Was willst du machen, Gamba? Boah, ich weiß nicht. Abstieg oder was? Ja, gut, müssen wir jetzt laufen, ne? Aber So, gute Nacht, bis morgen. Ja, gute Nacht, René. Was musst laufen, was? Da müssen wir Zaun laufen. Ja, das ist, gute Bilder sind drin hier, also Talente. Ach, come on. Ich hab's Auge. Finde ich nicht, also. Scheiße. Frag mich ja, wie der mich da gerade gekriegt hat, aber ist in Ordnung. Was? Auf, jetzt können wir alles auch laufen. Nur, ich spring mal kurz zurück zu mir und mach's Event an. So, nochmal. Steh beim Billard. Jetzt, was? Wasser! Ach, jetzt kommt wieder Ads. Wir haben grad Ads. Ah, scheiße. Jetzt bin ich am Arsch. Ah. Okay, hab ich. Da ist aber schon wieder einer hinüber. Ah, Joe, letzten Drittel. Ach, komm. Ich hau ab. Ja, bitte was? Dann mal was? Ah. Lädst du dann nur ein? Bin ich sowas von am Arsch. Oh, ey. Ich glaab, das is e gute Idee da. Versuchen kann man's ja mal. Einen Moment, da muss noch Rucksack leeren. So, wie se alle im Schlepptau, hä? So, wohin soll ich laufen? Ach nee, er muss erstmal noch die Ads ausschalten, stimmt ja. Das war knapp. Jetzt weg. Okay. Ist Grammophon hier okay? Ja. Sag, wenn ich kann. Und jetzt. Jawohl. Ah? Alter, hat Schildträger hinter mir gespawnt. Ja, ich hab's mitgekriegt. Ja, jetzt wird's lustig. Ui, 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 ui. Schwer bewaffnet. Er brennt im wahrsten Sinne für die Sache. Schalten Sie ihn aus und retten Sie die Zivilisten. Okay. Alle hin oder was? Na. Ah, jetzt bin ich hin. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Scheiße. So wird das nix. Oh, ziemlich gut überlebt. Ich kann den auch versuchen, alleine zu ziehen, dann muss ich aber nur einmal in die Stadt. Also den quasi komplett alleine zu machen. Aha. Ja, machen wir nur Ads, oder was? Quasi nur noch Ads und dann halt hinter den Damage mit. Ja, probieren wir mal. Ja, für das andere sind wir zu blöd, so wie's ausschaut. Ein Agent hat Ihre Gruppe verlassen. Gar nicht so einfach. An dem scheitert die Inkursion meistens da. Die letzten zwei sind gar nicht so schwer, wenn man's weiß. Aber der da, der is echt. Muss auch einen Trick geben. Was hat der Hellraiser geschrieben? Mit der EMP unterbrichst du ja alle Animationen, die Animation ab. So machen die Leute das auch beim Speedruns. EMP gegen die Türen beim letzten Prozent, beim F-Drücken zündest du die. Ja, genau, so war der Plan gewesen, aber es ist gar nicht so einfach. Vor allem, ich hab das Ding jetzt auch vielleicht 10 Mal gelaufen und nicht 100 Mal oder so. Aber im gefährlich ausschauen, Glubschi, kriegst 100 Punkte. Ich glaube, ich muss mir mal einen Kaffee holen. Mag doch immer ein farbenfrohes Schwarz. Farbenfrohes Schwarz, ja, genau. Ich brauche so ein Rainbow-Set, das ist so. Warte mal. Was haben wir denn da? Wo ist er denn jetzt hin? Umziehen oder was? Mhm, wahrscheinlich. Wo ist denn mein Dingens? Ach, da. Mir scheint die Sonne aus dem Arsch. Bin so glücklich. So. Ja, dann hol ich mir dabei mal einen Kaffee oder so. Ja, 30 Minuten hab ich noch, ungefähr. Mhm. Also springen müsst drauf können. Ich muss nur das grad freischalten mit dem Übergriff. Die Quatsch grad, ich bin gleich wieder da. Okay. Mir vorhin voll verscholten mit de Waffen, ey. Wahnsinn. Ja. Ich glaab, ich geh mal schnell Kaffee holen. So. Wieder aus der Bank rausholen und alles. Dauert leider einen kurzen Augenblick. Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. Also ich bin ready an sich. Ja, Ron holt sich noch einen Kaffee. Glitschi. Ja. I'll be back. So. Komm zurück. Glubschi? Jawohl, hier ist er. Kannst du deine Drohne gegen was anderes austauschen? Ach so, ja, Geschütz. Brauchen wir Geschütze oder was? Könnt Geschütze machen, ja, die machen dann halt auch noch die jetzt. Also die lenken halt. Ja, ich hab auch der Annahme, ich probier's mal mit der Drohne. Vielleicht lenkt sie auch die Gegner ein bisschen ab, aber naja. Ich find, die Drohne irgendwie, die fliegt zu viel rum. Irgendwie gefühlt. Tja. Die halt nicht direkt am Eingang abfangen. Aha, interessant. Was? Dein Bild. Ja? Er hat spezielles Benzin. Die Flammen haben eine komische Farbe und verbrennen alles in ihrem Weg. Könnt Damage auf ihn machen. Sie müssen den Cleaner ausschalten. Papa, du kannst falsch springen, gell? Ja, nee, war genau gerade gesprungen. Aua! Ey, heidewitzka. Nö, immer noch private Gruppe. Ja, das war ein Schuss in den Ofen. Ach, sorry, das war ja auf privat, aber jetzt is offen. Ah, moin. Leider einen Moment warten, bis ich ein Reif auspacken kann. Hammer den? Nee. Ja, bei mir kommt schon wieder ein Schildträger raus. Agent getötet. Nein, ich hab den Stecher-Hive ausgepackt. Ja, komm, doch, ach. Oh, Joe, ich bin gleich da. Sorry, mein Kind. Danke. Ich kann dir nicht versprechen, wie lange ich durchhalte, ne? Ja, alles okay. So, bin ich wieder da. Mein Kind hat sich gemeldet. Agent am Boden. Fix. Aber krasser Tank, was du da hast, ey. Ja, das sieht für mich fast wie Heartbreaker beinahe aus. Ein Agent braucht Unterstützung. Ups. Na, Heartbreaker ist da nix dabei. Okay. Das ist ein Spezialbuild. Ich weiß nicht, ob du drauf bist, aber also auf meinem Stream meine ich jetzt, aber kannst ja eh gucken. Ja. Oder auch über Gruppe inspizieren. Na, ich geh schon auf Inspizieren, ja. Golan Gear. Golan Gear. Einmal, dann improvisierte Holster. Die blutigen Knöchel, Spellstone Armory Rucksack und die Gebet des Fuchses. Okay. Ah, und Schutz vor Elite. Hast 50 % Schutz vor Elite oder 60 % wahrscheinlich. 59 hab ich. 50, ja. Ja, das ist fast so wie bei meinem. Das ist halt ein Solo-Build für den, ne? Also. Okay. Ja, das ist fast so wie bei meinem Stürmer. Das musst du aber auch springen können, das Scheißding. Du musst den mit der Biene und mit die blutigen Knöchel und, Alter. Ja, also quasi, ne, die ganzen Adds, die da sind, einmal antaggen und wenn dann hinterher Damage-Phase ist, tue ich halt die Waffe switchen auf die Shotgun und baller den dann halt in seine Fresse. Na toll. Also wir können direkt am Anfang direkt eine Damage-Phase machen. Also sobald er quasi aus dem Raum draußen ist, kann ich quasi direkt die erste Damage-Phase machen. Okay. Solltet dann eventuell halt nur direkt in den Raum rein, damit halt die Adds euch nicht, die halt grad draußen spawnen, direkt über den Haufen schießen. Okay. Machen wir so. Also wir können direkt eine erste Damage-Phase machen. Oh. Probieren wir nochmal. Und dann ist für mich sowieso Schicht im Schacht. Probieren wir aber nochmal, das mag ich sehen. Ach, du Fixe, ich hab die Katharsis weggelegt. Oh. Bin ich bescheuert. Möchtest, kannst du eben auch noch mal kurz in die Stadt und Katharsis holen gehen. Nee, nee. War jetzt ja grad auch in der Stadt. Ich mach da zu wenig Schaden. Das ist das Problem. So, für Rumlaufen in Open World ist das Stürmer-Tank-Set richtig gut, aber jetzt hier. Dann. Ja. Behalt mal mein Hai für euch drin. Normalerweise ein Köder. Ui. Agent, das ist der Cleaner, der die Security ausgeschaltet hat. Er hat spezielles Benzin. Die Flammen haben eine komische Farbe und verbrennen alles in ihrem Weg. Seien Sie vorsichtig, Agent. Sie müssen den Cleaner ausschalten. Damage-Phase. Könnte gleich alles in Flammen aufgehen. Und wenn das Feuer sie nicht killt, Ja, und Adds bekämpfen. Ignoriert die Adds, kommt hier rein, macht Damage auf den Boss. Ist nicht viel, was ich jetzt gerade ausrichten kann. Aber immerhin. Ah, schon wieder immun. Waren direkt zwei Balken weg. Ich hab's Auge. Oh, ich bin gleich tot. Situation kritisch. Agent außer Gefecht. Ja. Kein Lebenszeichen bei Agent. Haben wir nicht mehr heilen können. Warte kurz und dann hol ich mir die Aggro wieder vom Boss. Ein Agent braucht Unterstützung. Bin down. Tja. So kann man's auch machen, wechseln. Und bin schon wieder down. Oh. Das gibt's doch nicht. Okay. Agent am Boden. Ja, ja. Agent am Boden. Kein Lebenszeichen bei Agent. Unglaublich. Szenen dramatische. Ich glaub nicht, dass wir das in 9 Minuten jetzt noch gerissen kriegen. Na, nicht wirklich. Ja, geben wir auf, aber danke mal dabei. Ajo. Weil das rentiert sich sonst nimmer. Ja, mit drei Leuten hier bei dem Boss, das ist halt eklig, weil, ne, mit drei hast du dann halt wieder die Gruppenskalierung, dass du halt wieder höher skaliert, was du bei zwei nicht hast und bla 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 und. Ja. Naja, Versuch war's nicht. Dann sind wir jetzt grad mit zwei DPS und einer, der grad Heiler versucht hat, wo es aber nicht funktioniert hat und Damage halt irgendwie dann doch gefehlt hat auf Mobs halt einfach. Ist nicht so. Ja, das ist einfach schwierig, das Eincashen. Das musst schon echt geübt haben, dass du durchkommst. Da brauchen wir gar nicht reden. Jetzt müssen halt einfach nur schnell fallen, aber die sind halt nicht schnell gefallen, das war halt das. Ja. Jetzt halt schnell fallen, dann können wir den auch eigentlich schnell in Position bringen und Damage-Phase machen, aber Mir geht einfach die Erfahrung ab bei der Incursion, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich bin sie erst vielleicht sechsmal gerannt oder siebenmal. Also, so oft bin ich noch nicht gelaufen, das Ding. Also bist du ja Oft bin ich noch nicht mal Dunkle Stunden oder Dings gelaufen, hier, Dunkle Stunden oder das andere, das Gegenstück, ich weiß grad nicht mehr, wie es heißt. Iron House. Stahlrost. Stahlrost, genau. Stahlrost. Bist du noch nicht gerannt, oder was? Ja, doch, also ich hab Regulus und so. Mir fehlt, also aktuell ist das einzige Exo, was mir fehlt, ein Adlerträger. Okay, ja, die hab ich. So, das ist das einzige Exo, was mir aktuell fehlt. Okay. Ich halt eigentlich nur Dunkle Stunde gehen oder wenn spezifischer Sturmgewehr-Drop ist, in der Dark Zone. So, jetzt hab ich mal meinen Stürmer-Tank mal angezogen. Ja, dann rennen wir so noch ein bissel dumm rum, oder was? Jetzt bloß noch mal kurz gucken. Hä? Ah. Aber ich kann sie aufgeben, weil ich jetzt dann in die Arbeit muss, dann brauchen wir nix mehr groß anfangen. Das bringt nix mehr. Ich muss ja dann auch bei Zeiten jetzt dann morgen früh wieder aufstehen, wegen dem Kleinen. Jo, is schon klar. Dann bedanke ich mich recht herzlich. Ja, alles gut. Und bis zum nächsten Mal. Das hat mir auf alle Fälle erstmal wieder, oh, war spaßig gewesen, ja. Wie viel Level hat's mir jetzt gebracht? Sieben? Ich weiß net. Wie viel hat's denn gebracht? Ich glaub, ich bin bei fünf. Ich weiß gar nicht, mit was ich gestern aufgehört habe. Ich glaub, 611, jetzt habe ich 618. Ja, egal, Kleinvieh macht auch Mist. Ja. Sechsmal Feldbehälter. Da is halt der Abstieg genial. Da, wennst du rauskommst, da haut's dir deine Punkte nauf, ne? Mhm. Abstieg hätte ich auch Bock zu gehen. Ja. Oh, einmal Gebet des Fuchses. Na, Wahnsinn. Dann machen wir das einmal. Aber heut nimmer. Machen wir vielleicht mal am Donnerstag oder so Abstieg. Jetzt eine Runde Lust, so meinte ich. Ach so. Ja, im Club schon vielleicht. Für die, die jetzt noch hier bleiben. Vielleicht. Naja, ich muss arbeiten, das hilft nichts. Ja. Naja, bei mir ist auch rum. So, Dankeschön dafür mal. Ente. Ente, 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 Ente.